Gesundheit braucht Verstand. Ihr kennt das. Ihr liegt im Bett, seid todmüde, aber der Kopf will nicht abschalten und ihr könnt nicht einschlafen. Oder ihr schlaft ein, wacht nachts auf, könnt nicht durchschlafen und dann war's das. Und morgens fühlt ihr euch, als hättet ihr gar nicht geschlafen. Und ihr habt schon alles Mögliche ausprobiert. Melatonin, Gewichtsdecken, White Noise, vielleicht sogar den Mund zugeklebt. Und nichts von alledem hat euch weitergebracht. Als Neurowissenschaftler sage ich euch, die Neurowissenschaft ist die Wissenschaft, die sich damit beschäftigt, wie Gehirn und Nervensystem unseren Körper steuern, sage ich euch Folgendes. Schlaf ist kein Knopf, den man drückt. Schlaf ist ein Zustand, in den sich unser Nervensystem hineinfindet oder eben nicht. Darauf haben zwei Dinge Einfluss. Funktionen in eurem Körper, die ihr regelmäßig ausführt, und die Umwelt, in der ihr euch bewegt. Wie diese beiden Seiten aussehen müssen, was stimmen muss, damit ihr wirklich erholsam schlafen könnt, das schauen wir uns heute in diesem Video an. Um zu wissen, warum ihr nicht erholsam schlaft, müsst ihr einige Dinge über euer Nervensystem wissen. Das Nervensystem hat zwei Betriebsmodi, zwei Gegenspieler. Der eine ist der Sympathikus, der Stressnerv, Anspannung, Kampf oder Flucht. Der andere Teil heißt Parasympathikus. Erholung, Verdauung, Regeneration. Schlaf läuft in Phasen ab. Er ist nicht entweder an oder aus. Ihr durchlauft in jeder Nacht 3 bis 5 Schlafzyklen. Und in jedem Zyklus wechselt euer Gehirn seine Abläufe. Die wichtigsten Schlafphasen sind die Tiefschlafphasen und die REM-Schlafphasen. Ich erkläre gleich, was das ist. In der Tiefschlafphase ist der Parasympathikus, euer Ruhenerv, dominant. Herzrate runter, Blutdruck runter, Gehirn räumt auf, der Körper regeneriert. Das ist die Phase, in der ihr euch wirklich erholt. Im REM-Schlaf, und das ist paradox, wird der Sympathikus, also unser Angriffsnerv, wieder aktiv. Die Herzrate schwankt, der Blutdruck schwankt und das Gehirn arbeitet. In dieser Phase träumt ihr. Das Gehirn bearbeitet Emotionen und speichert Gelerntes ab. Die Muskeln sind übrigens gelähmt, damit ihr nicht um euch schlagt, wenn ihr träumt. Beide Phasen braucht ihr. Das Gehirn regeneriert im REM-Schlaf und der Körper regeneriert in der Tiefschlafphase. Aber für beides gilt, der Weg in diese Phasen führt über den Parasympathikus. Sonst kommt ihr gar nicht erst rein. Aber wenn ihr zu denen gehört, bei denen der Sympathikus, der Stressnerv, dauerhaft aktiv ist, durch bewussten oder unbewussten Stress, wir kommen gleich noch darauf, dann kippt das ganze System. Ihr bleibt in einer Leichtschlafphase hängen, wenn ihr überhaupt einschlafen könnt. Die Tiefschlafphasen werden fragmentiert, der REM-Schlaf kommt zu kurz. Und es tritt noch mehr ein. Eure Hormonproduktion gerät aus dem Takt. Nehmen wir zum Beispiel das Wachstumshormon. Bei Erwachsenen ist das typische Regenerationshormon. Es repariert nachts eure Zellen, Haut, Muskeln, Knochen, Gewebe. Und dieses Hormon wird hauptsächlich im Tiefschlaf ausgeschüttet. Ohne Tiefschlaf wenig Regeneration. Und Melatonin, das Hormon, das eurem Körper signalisiert, dass Nacht ist, wird nur bei aktivem Parasympathikus aktiviert. Und euer zirkadianer Rhythmus, eure innere Uhr, die den Tag in 24 Stunden einteilt, kommt aus dem Rhythmus. Ihr schlaft zwar, aber genau die Prozesse, die euer Körper zur Regeneration benötigt, die treten nicht ein. Und dahinter steckt noch ein zweiter Mechanismus, den ihr kennenlernen solltet. Euer Gehirn hat einen eingebauten Wächter. In der Amygdala, einem uralten Teil des Gehirns, sitzen Neuronen, die euch wach halten, wenn die Umgebung als unsicher eingeschätzt wird. Erste Nacht im Hotel, kaum geschlafen. Das kennt ihr ja. Das ist kein Fehler, das ist ein Schutzmechanismus. Nur bei vielen von euch ist dieser Wächter dauerhaft aktiv. Und jetzt wird es interessant. Die Forschung zeigt, dass der Vagusnerv, euer zentraler Erholungsnerv, einen Zustand auslösen kann in eurem Gehirn, der dem Tiefschlaf ähnelt. Im Gehirn gibt es dafür eine Schaltzentrale. Kein Schalter wie ein Lichtschalter, sondern ein ganzes Schaltzentrum. Und das reguliert den Übergang zwischen Schlaf
und Wachsein. Der Vagusnerv liefert an diese Schaltzentrale entscheidende Eingangssignale. Bekommt sie saubere Signale, kann der Körper in den Schlafmodus umschalten. Bekommt sie gestörte Signale, bleibt der Wächter, die Amygdala, aktiv und ihr könnt nicht einschlafen. Und das beginnt nicht mal erst beim Einschlafen, sondern an 1,5 Stunden vor dem Einschlafen beginnt euer Körper sich schon darauf vorzubereiten. Der Puls sinkt, die Herzratenvariabilität steigt. Das ist der typische Messwert dafür, wie aktiv euer parasympathisches Nervensystem gerade arbeitet. Und die Körpertemperatur sinkt. Aber nur, wenn der Vagusnerv tagsüber und auch vor dem Schlafengehen ständig saubere Signale erhalten hat. Mundatmung, falsche Kopfhaltung, verspannter Nacken, das stuft der Hirnstamm als Stress ein. Und dann kommt das Nervensystem nachts nicht zur Ruhe. Viele von euch kennen das. Ihr seid den ganzen Tag müde, aber abends im Bett hellwach. Das ist kein Widerspruch. In eurem Gehirn sitzt ein kleiner Kern, der Nucleus coeruleus, und der schüttet Noradrenalin aus, das ist euer Wachmacher. Wenn der dauernd feuert, weil der Sympathikus dominant ist, dann erschöpft er sich. Ihr seid zu müde zum Wachsein und zu gestresst zum Schlafen. Und genau deshalb funktionieren die ganzen Schlafgadgets nicht. Melatonin zum Beispiel, euer Körper produziert winzige Mengen davon. Und zwar jede Nacht, ganz von allein. In den Pillen steckt ein Vielfaches dieser Menge. Und was passiert? Die Rezeptoren stumpfen ab. Ihr braucht immer mehr, die Wirkung wird immer geringer. Und gleichzeitig drosselt euer Körper seine Eigenproduktion. Eine Meta-Analyse, wo 19 Studien ausgewertet wurden, zeigte, dass Einnahme von Melatonin, die Einschlafzeit nur ganz gering verkürzen kann. Ein anderes Gadget, Mund zukleben. Der Grundgedanke stimmt. Nasenatmung ist wichtig. Wir kommen gleich noch darauf. Aber Tape über den Mund, das trainiert nichts. Es klebt Symptome zu. Und bei verstopfter Nase oder Erbrechen im Schlaf wird es richtig gefährlich. White Noise oder Pink Noise Geräusche, um einzuschlafen. Das sind gleichmäßige Rauschgeräusche, Regen, Wind, Ventilatorbrummen in Endlosschleifen. 700 Millionen YouTube-Views. Das Verkaufsversprechen ist dabei, das Rauschen soll den Tiefschlaf verstärken. Die neuen Studien aber zeigen genau das Gegenteil. Pink Noise verkürzt den REM-Schlaf um ca. 19 Minuten. Und REM ist ausgerechnet die Phase, wo euer Gehirn Emotionen verarbeitet und wo Gelerntes stabilisiert wird. Und der neue Trend, Schlaf maximieren. 9, 10, 11 Stunden im Bett, Bedrotting, mehrere Tage im Bett. Das Motto dabei ist, je länger, desto besser. Aber das ist ein schädlicher Irrglaube. Wer dauerhaft zu lange schläft, hat ein erhöhtes Gesundheitsrisiko. Ebenso wie die, die zu wenig schlafen. Die Lösung ist also nicht mehr Zeit im Bett zu verbringen, sondern die Qualität zu verbessern. Und Abschirmung vom Blaulicht. Die neuesten Forschungsergebnisse zeigen, dass nicht das Licht vom Handy das Problem ist. Das Problem ist die Dopaminschleife. Jede neue Nachricht, jedes Streifen über das Handy aktiviert tatsächlich euer Belohnungssystem und damit den Sympathikus, den Stressnerv. Und erinnert euch, was wir vorhin gesagt haben. Euer Körper braucht etwa 1,5 Stunden vor dem Einschlafen, um in den Ruhemodus zu kommen. Wer in dieser Phase noch scrollt, sabotiert genau diesen Übergang. Und das gilt für euch genauso wie für eure Kinder und Enkel. All diese Gadgets, Hacks, Tricks wollen euren Schlaf von außen beeinflussen. Aber Schlaf funktioniert von innen. Bevor wir auf das Thema kommen, gebe ich euch 5 Hebel mit, die jeder in seine Routine einbauen kann und die wissenschaftlich solide sind. Morgens Tageslicht. Möglichst innerhalb der ersten Stunde raus und sich 10 bis 30 Minuten draußen aufhalten. Das synchronisiert eure innere Uhr. Licht in den Augen morgens heißt Cortisolpeak zur richtigen Zeit und abends pünktlich den Melatoninanstieg. Zweitens, Bewegung. Während ihr wach seid, sammelt sich im Gehirn ein Botenstoff an, Adenosin. Je mehr davon sich ansammelt, desto müder werdet ihr und
desto besser könnt ihr abends einschlafen. Körperliche Aktivität beschleunigt den Aufbau. Wer sich zu wenig bewegt, hat abends zu wenig von diesem Stoff im Gehirn. Der Körper ist nicht müde. 30 Minuten zügiges Gehen am Tag, die reichen ja schon, sind besser als nichts. Aber bitte nicht direkt vor dem Schlafen. Drittens, kein Alkohol vor dem Schlafengehen. Ich weiß, das Glas Wein vor dem Schlafengehen ist beliebt. Aber Alkohol fragmentiert euren REM-Schlaf massiv. Das ist keine Entspannung, das ist Sedierung. Das Gehirn verarbeitet nichts, erholt sich nicht. Letzter Drink, mindestens 3 Stunden, bevor Sie ins Bett gehen. Viertens, die Raumtemperatur. Eure Körpertemperatur muss zum Einschlafen sinken. Das ist ein evolutionäres Signal an das Gehirn. Sinkende Temperatur bedeutet, es wird Nacht. Zeit zum Schlafen. Der Körper gibt seine Wärme über die Haut ab und das funktioniert nur, wenn die Raumtemperatur niedriger ist als eure Körpertemperatur selbst. In einem zu warmen Schlafzimmer schafft der Körper das nicht. Optimal sind etwa 16 bis 19 Grad, das mag sich am Anfang kühl anfühlen, aber genau das soll es auch. Im Sommer wird das schwierig, aber da müsst ihr Lösungen finden, die Raumtemperatur zu regulieren. Fünftens, konsistente Schlafzeit. Eure innere Uhr funktioniert wie ein Muskel. Wer jeden Tag zu einer anderen Zeit ins Bett geht, stört sie mehr als eine kurze Nacht hier und da mal. Gleiche Uhrzeit ins Bett und gleiche Aufwachzeit und Aufstehzeit auch am Wochenende. Das mag manchen unbequem erscheinen, aber ist extrem wirksam. Und wo ich noch darauf hinweise, etwa 7, maximal 8 Stunden im Bett, nicht länger. Diese 5 Hebel sind Schlafhygiene. Wichtig aber, nur eine Oberfläche. Sie wirken nur dann, wenn das Fundament darunter stimmt. Sonst sind sie nur Tropfen auf dem heißen Stein. Und das Fundament, das sind 3 Funktionen, die euer Nervensystem rund um die Uhr ausführt. Und wenn die gestört sind, dann kompensieren Tageslicht und Temperatur im Schlafzimmer gar nichts mehr. Schauen wir uns das an. Die Funktionen, die euren Schlaf maßgeblich beeinflussen, laufen alle an einer Stelle zusammen. Und zwar im Rachenraum. Dort treffen der Vagusnerv und der Glossopharyngeus, die Namen müsst ihr euch nicht merken, an einer Stelle zusammen. Der 9. und der 10. Hirnnerv, das sind die beiden, im Plexus pharyngeus, so heißt der Punkt, wo sie zusammentreffen. Und beide Nerven führen direkt in den Hirnstamm, den ältesten Teil des Gehirns. Dort sitzen Taktgeber, sogenannte Central Pattern Generators, die Atmung und Schlucken steuern. Automatisch, rund um die Uhr, auch im Schlaf. Und diese Taktgeber liefern genau die Signale, über die wir vorhin gesprochen haben. Die Signale, die der Vagusnerv an den Schlafschalter im Gehirn weitergibt. Saubere Signale über diesen Taktgeber bedeutet, der Wächter kann abschalten. Der Vagusnerv übernimmt. Gestörte Signale bedeutet, der Wächter in der Amygdala bleibt aktiv und der Schlaf-Wachwechsel kommt nicht richtig in Gang. Erste Funktion, die Atmung. Und zwar nicht die Atmung, an die ihr jetzt sofort denkt, nämlich atme mal tief durch, sondern genau die Art, wie ihr atmet, wenn ihr nicht aktiv darauf achtet. Durch die Nase oder durch den Mund und wie schnell. Wenn ihr durch die Nase atmet, passieren mehrere Dinge gleichzeitig. Wir werden zunächst mal so Reinigung, Anwärmung, Anfeuchtung, also diese Standardfunktion. Und dann kommt aber noch hinzu, dass Stickoxid angereichert wird. Und das erweitert die Gefäße, auch die Atemwege und sorgt dafür, dass Bakterien, schädliche Bakterien abgetötet werden. Und insgesamt dadurch natürlich die Sauerstoffversorgung deutlich verbessert. Und dann kommt hinzu, Nasenatmung ist automatisch langsamer und tiefer als Mundatmung. Die Lunge dehnt sich stärker und das aktiviert Dehnungsrezeptoren in der Lunge. Die wiederum senden ihre Signale direkt an den Vagusnerv, der Vagusnerv ans Gehirn und das Gehirn erkennt Entspannung. Und Mundatmung macht das Gegenteil, flach, schnell und der Sympathikus bleibt aktiv. Und nachts gibt es davon verschiedene Varianten. Die einen haben den Mund nur einen Spalt offen und die Luft zischt durch eine kleine Öffnung. Andere haben den Mund weit offen und atmen dadurch. Und das ist meistens auch die Ursache für Schnarchen. Und bei wieder anderen kommt dazu auch noch Schlafapnoe dazu, also Atemaussetzer im Schlaf. Aber egal welche Form, das Ergebnis ist dasselbe. Eure Herzratenvariabilität sinkt, der
Cortisolspiegel steigt und euer Gehirn registriert Stressmodus. Schlafen im Stressmodus, das ist der Grund, warum ihr morgens müde aufwacht. Probiert es jetzt mal aus. Langsam einatmen, etwa 4, 5, 6 Sekunden und noch langsamer wieder ausatmen, 5, 6, 7 Sekunden. Allein durch dieses Atmen, wenn ihr das mehrfach wiederholt, wird der Erholungsnerv so stark aktiviert wie kaum durch etwas anderes. Wer eine Smartwatch hat, misst eure Herzratenvariabilität vorher und nachher. Und ihr werdet einen Unterschied sehen. Zweite Funktion, das Gehirn hat auch dafür einen Taktgeber, nämlich für das Schlucken. Und der wiederum ist direkt mit dem Atemtaktgeber verbunden. Den probiert's mal aus, schluckt mal und ihr hört sofort auf zu atmen. Die Atmung muss also pausieren beim Schlucken. Jedes Mal. Und jetzt stellt euch vor, wir schlucken 1500 Mal am Tag und bei jedem Schlucken wird dieser Bereich in der Halsregion, im Rachenraum, aktiviert. Und der Vagusnerv, wenn das Schlucken richtig abläuft, bekommt er ein sauberes Signal. Und jetzt schluckt nochmal bewusst. Liegt eure Zungenspitze oben hinter den Zähnen am Gaumen oder drückt sie nach vorne gegen die Zähne? Wenn sie nach vorne drückt oder unten im Mund liegt, ist das ein fehlerhaftes Muster. Und dann bekommt der Erholungsnerv bei jedem Schluckvorgang ein gestörtes Signal. Hunderte Male am Tag. Und nachts wird es noch schlimmer. Im Schlaf entspannt die Muskulatur sowieso. Das ist normal, aber hier kommt der entscheidende Punkt. Wenn eure Zunge nie gelernt hat, in der richtigen Position anzuliegen, dann fehlt ihr natürlich auch nachts die Vorstellung davon, wo sie sein muss. Sie fällt nach hinten in den Rachen. Und auch der Unterkiefer braucht Orientierung. Und normalerweise gibt ihm die Zunge einen gewissen Halt durch ihre Positionierung. Fehlt die, rutscht der Kiefer nach unten und hinten. Das Gewebe im Rachen ist dann schlaff und die Atemwege kollabieren. Schnarchen, Atemaussetzer, fragmentierter Schlaf. Dritte Funktion, die Kopfbalance. Der Vagusnerv tritt mit seinen Ästen im Bereich der Schädelbasis aus und die Kopfhaltung bestimmt, ob Atmung und Schlucken überhaupt koordiniert stattfinden können. Wenn der Kopf nach vorn geschoben ist, was bei Mundatmung fast immer der Fall ist, dann verändert sich die gesamte Geometrie im Rachenraum. Die Atemwege verengen sich, das Zwerchfell wird komprimiert, die Atmung wird flacher. Und jetzt kommt ein Punkt, der die meisten überrascht. Kopfhaltung beeinflusst auch die Melatoninproduktion. Und zwar auf zwei Wegen. Erstens die Vertebralarterien, die den hinteren Teil eures Gehirns versorgen, werden bei vorgeschobener Kopfhaltung zusammengepresst, komprimiert. Der Blutfluss dort sinkt messbar. Aber genau aus diesem Stromgebiet bekommt die Zirbeldrüse ihre Blutversorgung. Und das genau ist die Drüse, die das Melatonin produziert. Und zweitens, die Melatoninproduktion wird über sympathische Nerven gesteuert. Und die laufen durch die Halswirbelsäule. Und Fehlhaltungen des Kopfes stören auch genau diesen Weg. Und nachts wird es erst recht kritisch. Tagsüber könntet ihr ja noch den Kopf korrigieren, aufrecht sitzen, den Kopf über die Schulter bringen, durch die Nase atmen, aber in der Regel nur für einen Zeitraum, bis ihr abgelenkt werdet. Und nachts läuft alles unkontrolliert, automatisch. Und wenn das Grundmuster gestört ist, könnt ihr nicht mehr aktiv gegensteuern. Die verengten Atemwege bleiben verengt, der Blutfluss bleibt gestört und die Hormonproduktion reduziert. Und das 8 Stunden lang, jede Nacht. Die Lösung ist also nicht Melatonin aus der Dose schlucken, sondern die Voraussetzung dafür zu schaffen, dass euer Körper es wieder selbst produzieren kann. Diese 3 Funktionen, Atmung, Schlucken, Kopfbalance, sind im Hirnstamm über dieselben Nervensysteme verschaltet. Fällt eine aus, ziehen die anderen nach. Und was tagsüber falsch läuft, läuft nachts genauso falsch. Erinnert euch, die Schaltzentrale in eurem Gehirn kann das Einschlafen einleiten, wenn der Vagusnerv saubere Signale erhält. Und diese Signale entstehen genau hier, in diesen 3 Funktionen. Und jetzt erkläre ich euch, was die meisten nicht auf dem Schirm haben. Schlecht schlafen zerstört nicht nur eure Erholung, sondern es startet auch einen Regelkreis, der sich selbst verstärkt. Schlafmangel macht Neuronen des Trigeminusnervs besonders erregbar. Und der Trigeminusnerv ist der 5. Hirnnerv. Er versorgt die gesamte Gesichtsregion, auch die Zähne, Kiefer und das Kiefergelenk.
Und wenn der durch Schlafmangel gereizt wird, dann schüttet er einen Schmerz- und Entzündungsbotenstoff aus. Der Fachbegriff ist Substanz B und die Folgen sind Parodontitis, Zahnfleischentzündung, Schmerzen und so weiter. Und dazu kommt noch die Mundatmung. Sie trocknet das Zahnfleisch und die Schleimhäute aus. Dadurch kippt das gesamte orale Mikrobiom, also die Bakteriengemeinschaft, die im Mund lebt und da für Ordnung sorgt und dass keine fremden Bakterien angreifen können. Der pH-Wert verschiebt sich, nützliche Bakterien sterben ab, Kariesbakterien und entzündungsfördernde Keime haben freie Bahn. Und was im Mund kippt, belastet auch den Darm, weil ihr genau diese Bakterien die ganze Nacht herunterschluckt. Wer schlecht schläft, hat ein erhöhtes Risiko für schlechte Zähne. Und wer durch den Mund atmet, schläft schlecht. Und wer schlecht schläft, atmet noch schlechter. Der Kreis dreht sich immer weiter. Aber, und das ist das Entscheidende, dieser Kreis lässt sich umdrehen. Wenn die Nasenatmung zurückkommt, wenn das Schluckbewegungsmuster sich wieder richtig einstellt und die Kopfbalance stimmt, dann dreht sich der Regelkreis wieder zurück. Besserer Schlaf, weniger Entzündungen, bessere Regeneration. Jetzt wissen wir ja, Nasenatmung ist gut, aber warum reicht es nicht, einfach mal bewusst durch die Nase zu atmen? Weil die Taktgeber im Gehirn jahrelang eure Atemmuster, in dem Fall eventuell durch den Mund, gespeichert haben. Und auch wenn ihr falsch schluckt, dann ist dieses Muster abgelegt. Und diese Muster laufen automatisch, auch im Schlaf. Einmal bewusst durch die Nase atmen, ändert daran nichts. Das ist wie bei einer Fremdsprache. Einmal Merci sagen, macht euch auch nicht zum Französischsprecher. Die Taktgeber müssen neu kalibriert werden. Systematisch, über Wochen. Genau dafür haben wir die Faceformer Trainingstherapie entwickelt. Der Faceformer setzt gezielte Reize an Lippen, Gaumen, Zunge, die genau mit den Hirnstammfunktionen verbunden sind, die für die kompletten Funktionsabläufe zuständig sind. Und die Übungen sind so aufgebaut, dass Nasenatmung, korrekte Schluckbewegung und die Kopfbalance gleichzeitig mit einer Therapie trainiert werden. Alle 3 Funktionen in einem Ablauf. 5 bis 10 Minuten, 2 bis 3 Mal täglich. Nach 2 bis 3 Wochen beginnen erste Veränderungen. Nach etwa 3 Monaten fängt das Gehirn an, die korrekten Muster auszutauschen gegen die falschen und speichert sie nach und nach. Und dann verändert sich euer Schlaf, nicht weil etwas von außen zugeführt wird, sondern weil das System von innen funktioniert. Und wenn das passiert, setzt eine Kaskade ein. Der Parasympathikus kommt nachts wieder zum Zug. Cortisol sinkt. Das Nervensystem kommt zur Ruhe. Euer glymphatisches System, die Müllabfuhr im Gehirn, läuft im Tiefschlaf auf Höchsttouren. Entzündungsprozesse, die unter Dauerstress stark geworden sind, beruhigen sich. Und die Autophagie, die zelluläre Selbstreinigung, wird nachts wieder ganz aktiv. Euer Körper tut das, wofür er gemacht ist. Er repariert sich selbst im Schlaf. Mein Rat, hört auf, den Schlaf von außen zu reparieren. Keine Pillen, keine Tapes, kein Neues. Geht an das, was euren Schlaf von innen steuert. 3 Funktionen: Atmung, Schlucken, Kopfbalance. Trainiert die Taktgeber mit dieser Methode neu und euer Körper findet sein Gleichgewicht, auch nachts. Gesundheit braucht Verstand. Teilt dieses Video mit anderen, die schlecht schlafen. Abonniert unbedingt den Kanal und drückt auf die Klingel. Schreibt einen Kommentar. Seid ihr Nasenatmer oder Mundatmer? Und wann habt ihr das letzte Mal das überprüft? Ja, und ich sage wieder, Tschüss für heute.